Zweite Szene. Der Schauplatz wie in der letzten Szene des vorigen Akts. Der alte Mohr auf einem Stein sitzend, Räubermohr gegenüber, Räuber hin und her im Wald. Räubermohr. Er kommt noch nicht. Schlägt mit dem Dolch auf einen Stein, dass es Funken gibt. Der alte Mohr. Verzeihung seinen Strafe. Verzeihung sei seine Strafe, meine Rache, verdoppelte Liebe. Räubermohr, nein, bei meiner grimmigen Seele, das soll nicht sein, ich will's nicht haben. Die große Schandtat soll er mit sich in die Ewigkeit hinüberschleppen. Wofür hab ich ihn dann umgebracht? Der alte Mohr in Tränen ausbrechend. Mein Kind. Räubermohr. Was? Du weinst um ihn? An diesem Turme? Der alte Mohr. Erbarmung, o Erbarmung. Heftig die Hände ringend. Itz wird mein Kind gerichtet. Räubermohr, erschrocken. Welches? Der alte Mohr, ha, was ist das für eine Frage? Räubermohr, nichts. Der alte Mohr, bist du kommen, Hohngelächter anzustimmen über meinen Jammer? Räubermohr, verräterisches Gewissen, merket nicht auf meine Rede. Der alte Mohr, ja. Ich habe einen Sohn gequält, und ein Sohn musste mich wieder quälen. Das ist Gottes Finger. Oh, mein Karl, wenn du um mich schwebst im Gewand des Friedens, vergib mir. Oh, vergib mir. Räubermohr schnell, er vergibt euch, betroffen. Wenn es wert ist, euer Sohn zu heißen, er muss euch vergeben. Der alte Mohr, ha, er war zu herrlich für mich. Aber ich will ihm entgegen mit meinen Tränen, meinen schlaflosen Nächten, meinen quälenden Träumen. Seine Knie will ich umfassen, rufen, laut rufen. Ich hab gesündiget im Himmel und vor dir. Ich bin nicht wert, dass du mich Vater nennst. Räubermohr, sehr gerührt. Er war euch lieb, euer anderer Sohn? Der alte Mohr, du weißt es, o Himmel. Warum ließ ich mich doch durch die Ränke eines bösen Sohnes betören? Ein gepriesener Vater ging ich einher unter den Vätern der Menschen. Schön um mich blühten meine Kinder voll Hoffnung, aber... O, der unglückseligen Stunde, der böse Geist fuhr in das Herz meines Zweiten, ich traute der Schlange, verloren meiner Kinder, beide, verhüllt sich das Gesicht. Räubermohr geht weit von ihm weg, ewig verloren, der alte Mohr, o, ich fühl es tief, was mir Amalia sagte, der Geist der Rache sprach aus ihrem Munde. Vergebens ausstrecken deine sterbenden Hände, wirst du nach einem Sohn. Vergebens wähnen zu umfassen die warmen Hand deines Karls, der nimmermehr an deinem Bette steht. Räubermohr reicht ihm die Hand mit abgewandtem Gesicht. Der alte Mohr, wärst du meines Karls Hand? Aber er liegt fern in engem Hause, schläft schon in eisernen Schlaf, höret nimmer die Stimme meines Jammers. Weh mir! Sterben in den Armen eines Fremdlings, kein Sohn mehr, der mir die Augen zudrücken könnte. Räubermohr in der heftigsten Bewegung. Itz muss es sein, itz. Verlasst mich! Zu den Räubern. Und doch, kann ich ihm denn seinen Sohn wieder schenken?
Ich kann ihm seinen Sohn doch nicht mehr schenken. Nein, ich will's nicht tun. Der alte Mohr. Wie, Freund, was hast du da gemurmelt? Räuber Mohr. Dein Sohn, ja, alter Mann, stammelnd, dein Sohn ist ewig verloren. Der alte Mohr, ewig? Räuber Mohr in der fürchterlichsten Beklimmung gen Himmel sehend. Oh, nur diesmal. Lass meine Seele nicht matt werden, nur diesmal halte mich aufrecht. Der alte Mohr, ewig, sagst du. Räuber Mohr, frage nichts weiter. Ewig, sagte ich. Der alte Mohr, Fremdling, Fremdling, warum zogst du mich aus dem Turme? Räuber Mohr, und wie? Wenn ich jetzt seinen Segen weghaschte, haschte wie ein Dieb und mich davonschlich mit der göttlichen Beute, Vatersegen, sagt man, geht niemals verloren. Der alte Mohr, auch mein Franz verloren? Räuber Mohr stürzt vor ihm nieder. Ich zerbrach die Riegel deines Turms, gib mir deinen Segen. Der alte Mohr mit Schmerz. Dass du den Sohn vertilgen musstest, Retter des Vaters. Siehe, die Gottheit ermüdet nicht im Erbarmen, und wir armseligen Würmer gehen schlafen mit unserem Groll, legt seine Hand auf des Räubers Haupt. Sei so glücklich, als du dich erbarmest. Räuber Mohr. Weichmütig aufstehend. Oh, wo ist meine Mannheit? Meine Sehnen werden schlapp, der Dolch sinkt aus meinen Händen. Der alte Mohr. Wie köstlich ist's, wenn Brüder einträchtig beisammen wohnen, wie der Tau, der vom Hermon fällt auf die Berge Zion. Lern diese Wollust verdienen, junger Mann, und die Engel des Himmels werden sich sonnen in deiner Glorie. Deine Weisheit sei die Weisheit der grauen Haare, aber dein Herz sei das Herz der unschuldigen Kindheit. Räuber Mohr, o einen Vorgeschmack dieser Wollust, küsse mich, göttlicher Kreis. Der alte Mohr küsst ihn. Denke, es sei ein Vaterkuss. So will ich denken, ich küsse meinen Sohn. Du kannst auch weinen. Räuber Mohr, ich dachte, es sei ein Vaterkuss. Weh mir, wenn sie ihn jetzt brächten. Schweizers Gefährten treten auf in stummen Trauerzug mit gesenkten Häubern und verhüllten Gesichtern. Räuber Mohr, Himmel, tritt scheu zurück und sucht sich zu verbergen. Sie ziehen an ihm vorüber, er sieht weg von ihnen, tiefe Pause sie halten, grimm mit gesenktem Ton. Mein Hauptmann, Räuber Mohr antwortet nicht und tritt weiter zurück. Schwarz, teurer Hauptmann. Räuber Mohr weicht weiter zurück. Grimm, wir sind unschuldig, mein Hauptmann. Räuber Mohr, ohne nach ihnen hinzuschauen. Wer seid ihr? Grimm, du blickst uns nicht an, deine Getreuen. Räuber Mohr, weh euch, wenn ihr mir getreu wart. Grimm, das letzte Lebewohl von deinem Knecht Schweizer. Er kehrt nie wieder, dein Knecht Schweizer. Räuber Mohr aufspringt. So habt ihr nicht gefunden. Schwarz, tot gefunden. Räuber Mohr froh emporhüpfend. Habe Dank, Lenker der Dinge, umarmet mich, meine Kinder. Erbarmung sei von nun an die Losung.
Nun wäre auch das überstanden. Alles überstanden. Neue Räuber, Amalia. Räuber, heißer, heißer, ein Fang, ein superber Fang. Amalia mit fliegenden Haaren. Die Toten schreien sie, seien erstanden auf seine Stimme. Mein Oheim lebendig, in diesem Wald? Wo ist er? Karl! Oheim! Ha! Stürzt auf den Alten zu. Der alte Mohr. Amalia, meine Tochter, Amalia, hält sie in seinem Arm gepresst, Räuber Mohr zurückspringend. Wer bringt dieses Bild vor meine Augen? Amalia entspringt dem Alten und springt auf den Räuber zu und umschlingt ihn entzückt. Ich hab ihn, o ihr Sterne, ich hab ihn. Räuber Mohr sich losreißend zu den Räubern. Brecht auf, ihr! Der Erzfeind hat mich verraten! Amalia, Bräutigam, Bräutigam, du rasest! Ha! Vor Entzückung! Warum bin ich auch so fühllos, mitten im Wonnewirbel so kalt? Der alte Mohr sich aufrassend. Bräutigam, Tochter, Tochter, ein Bräutigam? Amalia, ewig sein, ewig, ewig, ewig mein. O ihr Mächte des Himmels, entlastet mich dieser tödlichen Wollust, dass ich nicht unter der Bürde vergehe. Räuber Mohr, reißt sie von meinem Halse, tötet sie, tötet ihn, mich, euch, alles. Die ganze Welt geht zugrunde. Er will davon. Amalia, wohin, was? Liebe, Ewigkeit, Wonnen, Unendlichkeit, und du fliehst. Räuber Mohr, weg, weg, unglückseligste der Bräute, schau selbst, frage selbst, höre. Unglückseliger der Väter, lass mich immer ewig davonrennen. Amalia, haltet mich, um Gottes Willen haltet mich, es wird mir so Nacht vor den Augen, er flieht. Räuber Mohr, zu spät, vergebens, dein Fluch, Vater, frage mich nichts mehr, ich habe dein Fluch, dein vermeinter Fluch. Wer hat mich hergelockt, mit gezogenen Degen auf die Räuber losgehend? Wer von euch hat mich hierher gelockt, ihr Kreaturen des Abgrunds? So vergeh dann, Amalia, stirb, Vater, stirb durch mich zum dritten Mal, dieser, dein Retter. Das sind Räuber und Mörder, und dein Karl ist ihr Hauptmann. Der alte Mohr gibt seinen Geist auf. Amalia steht stumm und starr wie eine Bildsäule. Die ganze Bande in fürchterlicher Pause. Räuber Mohr wieder eine Eiche rennt. Die Seelen derer, die ich erdrosselte im Taumel der Liebe, derer, die ich zerschmetterte im heiligen Schlaf, derer... Hört ihr den Pulverturm knallen über den kreißenden Stühlen? Seht ihr die Flamme schlagen an den Wiegen der Säuglinge? Das ist Brautfackel, das ist Hochzeitsmusik. Oh, er vergisst nicht, er weiß zu knüpfen. Darum von mir die Wonne der Liebe, darum mir zur Folter die Liebe. Das ist Vergeltung. Amalia, es ist wahr. Herrscher im Himmel, es ist wahr. Was hab ich getan? Ich, unschuldiges Lamm, ich hab diesen geliebt. Räuber Mohr, das ist mehr als ein Mann erduldet. Hab ich doch den Tod aus mehr denn tausend Röhren auf mich zupfeifen gehört und bin ihm keinen Fußbreit gewichen, soll ich itz erst lernen, beben wie ein Weib? Beben vor einem Weib? Nein, ein Weib erschüttert meine Mannheit nicht. Blut, Blut, es ist nur ein Ausstoß vom Weibe. Blut muss ich saufen, es wird vorübergehen. Er will davonfliehen. Amalia fällt ihm in die Arme. Mörder, Teufel, ich kann dich, Engel, nicht lassen.
Mohr schleudert sie von sich. Fort, falsche Schlange, du willst einen rasenden Höhen, aber ich poche dem Tyrannen Verhängnis. Was, du weinest? O, ihr losen, boshaften Gestirne, sie tut, als ob sie weine, als ob um mich eine Seele weine. Amalia fällt ihm um den Hals. Ha, was ist das? Sie speit mich nicht an, stößt mich nicht von sich. Amalia, hast du vergessen? Weißt du auch, wen du umarmest, Amalia? Amalia, einziger, unzertrennlicher. Mohr, aufblühend in ekstatischer Wonne. Sie vergibt mir. Sie liebt mich. Rein bin ich wie der Äther des Himmels. Sie liebt mich. Weinenden Dank dir, Erbarmer im Himmel. Er fällt auf die Knie und weinet heftig. Der Friede meiner Seele ist wiedergekommen. Die Qual hat ausgetobt. Die Hölle ist nicht mehr. Sieh, oh sieh, die Kinder des Lichts weinen am Hals der weinenden Teufel. Aufstehend zu den Räubern. So weinet doch auch. Weinet, weinet, ihr seid ja so glücklich. Oh, Amalia, Amalia, Amalia. Er hängt an ihrem Mund. Sie bleiben in stummer Umarmung. Ein Räuber grimmig hervortreten. Halt ein, Verräter. Gleich lass diesen Arm fahren, oder ich will dir ein Wort sagen, dass dir Ohren gellen und deine Zähne vor Entsetzen klappern. Streckt das Schwert zwischen beide. Ein alter Räuber. Denk an die böhmischen Wälder. Hörst du? Zagst du? An die böhmischen Wälder sollst du denken, Treuloser, wo sind deine Schwüre? Vergisst man Wunden so bald, da wir Glück, Ehre und Leben in die Schanze schlugen für dich, da wir standen wie Mauren, auffingen wie Schilder die Hiebe, die deinem Leben galten. Hubst du da nicht die Hand zum eisernen Eid auf, schwurest uns nie zu verlassen, wie wir dich nie verlassen haben. Ehrloser, Treuvergessener. Und du willst abfallen, wenn eine Metze kreint? Ein dritter Räuber. Pfui, über den Meinheit, der geistesgeopferten Rollers, den du zum Zeugen aus dem Totenreich zwangest, wird erröten über deine Feigheit und gewaffnet aus seinem Grabe steigen, dich zu züchtigen. Die Räuber durcheinander reißen ihre Kleider auf. Schau her, schau, kennst du diese Narben? Du bist unser. Mit unserem Herzblut haben wir dich zum Leibeigenen angekauft. Unser bist du. Und wenn der Erzengel Michael mit dem Moloch im Handgemenge kommen sollte, marsch mit uns, Opfer um Opfer. Amalia für die Bande. Räuber Mohr lässt ihre Hand fahren. Es ist aus. Ich wollte umkehren, zu meinem Vater gehen. Aber der im Himmel sprach, es soll nicht sein. Kalt. Blöder Tor ich. Warum wollte ich es auch? Kann denn ein großer Sünder noch umkehren? Ein großer Sünder kann nimmermehr umkehren. Das hätte ich längst wissen können. Sei ruhig, ich bitte dich, sei ruhig. So ist ja auch recht. Ich hab nicht gewollt, da er mich suchte itzt, da ich ihn suche, will er nicht. Was ist billiger? Rolle doch deine Augen nicht so. Er bedarf ja meiner nicht. Hat er nicht Geschöpfe die Fülle? Einen kann er so leicht missen. Und dieser eine bin nun ich. Kommt, Kameraden. Amalia reißt ihn zurück. Halt, halt, ein Stoß. Ein Todesstoß, neu verlassen, zeug dein Schwert und erbarme dich. Räuber Mohr, das Erbarmen ist zu den Bären geflohen. Ich töte dich nicht. Amalia, seine Knie umfassend.
O, um Gottes Willen, um aller Erbarmungen Willen, ich will ja nicht Liebe mehr. Weiß ja wohl, dass droben unsere Sterne feindlich voneinander fliehen. Tod ist meine Bitte nur. Verlassen, verlassen, nimm es ganz in seiner entsetzlichen Fülle, verlassen. Ich kann's nicht überdulden. Du siehst ja, das kann kein Weib überdulden. Tod ist meine Bitte nur. Sieh, meine Hand zittert. Ich habe das Herz nicht zu stoßen. Mir bangt vor der blitzenden Schneide. Dir ist ja so leicht, du bist ja Meister im Morden. Der Tod ist ein Meister aus Deutschland. Zeug dein Schwert und ich bin glücklich. Räubermoor, willst du allein glücklich sein? Ich töte kein Weib. Amalia, ha, Würge, du kannst nur die Glücklichen töten. Hä? Die Lebenssatten gehst du vorüber, kriecht zu den Räubern. So erbarmet euch meiner, ihr Schüler des Henkers. Es ist ein so blutdürstiges Mitleid in euren Blicken, das dem Elenden Trost ist. Euer Meister ist ein eitler, feigherziger Prahler. Räubermoor, Weib, was sagst du denn da? Die Räuber wenden sich ab. Amalia, kein Freund. Auch unter diesen nicht ein Freund. Sie steht auf. Nun denn, so lehre mich Dido sterben. Sie will gehen, ein Räuber zielt. Räubermoor, halt! Wag es nicht. Mors Geliebte soll nur durch Mor sterben. Er ermordet sie. Die Räuber. Hauptmann! Hauptmann, was machst du da? Was machst du? Was hast du getan? Bist du wahnsinnig geworden? Moor, auf den Leichnam mit starrem Blick. Sie ist getroffen. Dies zucken noch und dann wird's vorbei sein. Nun, seht doch, habt ihr noch etwas zu fordern? Ihr opfertet mir ein Leben auf, ein Leben, das schon nicht mehr euer war. Ein Leben voll Abscheulichkeiten und Schande. Ich hab euch einen Engel geschlachtet. Wie? Seht doch recht her, seid ihr nunmehr zufrieden? Grimm, du hast deine Schuld mit Wucher bezahlt. Du hast getan, was kein Mann würde für seine Ehre tun. Komm jetzt weiter. Moor, sagst du das? Nicht wahr, das Leben einer Heiligen um das Leben der Schelmen? Es ist ungleicher Tausch. Oh, ich sag euch, wenn jeder unter euch aufs Blutgerüst ging und sich ein Stück Fleisch nach dem anderen mit glühender Zange abzwicken ließ, dass die Marter 11 Sommertäg dauerte, es wiege diese Tränen nicht auf. Mit bitterem Gelächter, die Narben, die böhmischen Wälder, ja, das musste freilich doch bezahlt werden. Schwarz, sei ruhig, Hauptmann. Komm mit uns, der Anblick, das ist nichts für dich. Führe uns weiter. Räubermoor, halt, noch ein Wort, ehe wir weitergehen. Merket auf, ihr schadenfrohe Schergen meines barbarischen Winks. Ich höre von diesem nun an auf, euer Hauptmann zu sein. Mit Scham und Grauen leg ich hier diesen blutigen Stab nieder, worunter zu freveln ihr euch berechtigtet wähntet und mit Werken der Finsternis dies himmlische Licht zu besudeln. Geht hin zur Rechten und zur Linken. Wir wollen ewig niemals gemeinsame Sache machen. Räuber. Ha! Mutloser! Wo sind deine hochfliegenden Plane? Sind Seifenblasen gewesen, die beim Hauch eines Weibes zerplatzten. Räubermoor. Oh,
Über mich narrende, ich wähnte, die Welt durch Gräuel zu verschönern und die Gesetze durch Gesetzlosigkeit aufrechtzuerhalten. Ich nannte es Rache und Recht. Ich maßte mich an, o Vorsicht, die Scharten deines Schwerts auszuwetzen und deine Parteilichkeit gut zu machen. Aber, o eitle Kinderei, da stehe ich am Rande eines entsetzlichen Lebens und erfahre nun mit Zähneklappern und Heulen, dass zwei Menschen wie ich den ganzen Bau der sittlichen Welt zugrund richten würden. Gnade. Gnade dem Knaben, der dir vorgreifen wollte. Dein Eigen allein ist die Rache. Du bedarfst nicht des Menschen Hand. Freilich steht's nun in meiner Macht nicht mehr, die Vergangenheit einzuholen. Schon bleibt verdorben, was verdorben ist. Was ich gestürzt habe, steht ewig niemals mehr auf. Aber noch blieb mir etwas übrig, womit ich die beleidigte Gesetze versöhnen und die misshandelte Ordnung wiederum heilen kann. Sie bedarf eines Opfers. Eines Opfers, das ihre unverletzbare Majestät vor der ganzen Menschheit entfaltet. Dieses Opfer bin ich selbst. Ich selbst muss für sie des Todes sterben. Räuber, nimmt ihn den Degen weg. Er will sich umbringen. Räubermoor, ach, Toren, ihr. Zu ewiger Blindheit verdammt. Meintet ihr wohl gar, eine Todsünde werde das Äquivalent gegen Todsünden sein? Meinet ihr, die Harmonie der Welt werde durch diesen gottlosen Mitzlaut gewinnen? Wirft ihn seine Waffen verächtlich vor die Füße. Er soll mich lebendig haben. Ich gehe, mich selbst in die Hände der Justiz zu überliefern. Räuber, legt ihn an Ketten, er ist rasend geworden. Räubermoor, nicht, als ob ich zweifelte, sie werden mich zeitig genug finden, wenn die obere Mächte es so wollen. Aber sie möchte mich im Schlaf überrumpeln oder auf der Flucht ereilen oder mit Zwang und Schwert umarmen, und dann wäre mir auch das einige Verdienst entwischt, dass ich mit Willen für sie gestorben bin. Was soll ich gleich einem Diebe ein Leben länger verheimlichen, das mir schon lange im Rat der himmlischen Wächter genommen ist? Räuber, ein Räuber, lass ihn hinfahren, es ist die Großmannszucht. Er will sein Leben an eitle Bewunderung setzen. Räubermoor, man könnte mich darum bewundern. Nach einigem Nachsinnen, ich erinnere mich, einen armen Schelm gesprochen zu haben, als ich herüberkam, der im Taglohn arbeitet und 11 lebendige Kinder hat. Man hat 1000 Louis d'Or geboten, wer den großen Räuber lebendig liefert. Dem Manner kann geholfen werden. Er geht ab.